Ey, Sportunterricht ist eine Szene gsi. Und ich erkläre euch jetzt auch, wieso. Ey, ich kann nie auf dieser Matte dürfen fahren, nie. Auf dem Mattenwägli, wenn ihr wisst, was ich meine. Der Lehrer immer so: „Wenn ihr jetzt runtergeht und sie sterben, dann bin ich dafür schuld, dann muss ich ihre Eltern anrufen, nicht sie, oder?“ Yo, chill, Bro. Ich kann nur ein bisschen surfen auf der Matte, weißt du, was ich meine? So ein bisschen, wuh. Jetzt kommt das Schlimmste, wirklich. Burgenvolk, meine Damen und Herren, okay? Genannt Burgenvölkis übrigens, hat immer einen Doppelstunde Sport gehabt. Jedes Mal haben wir 50 Minuten Aufbauzeit gehabt, 10 Minuten haben wir gespielt, 10 Minuten haben wir Spass gehabt, wirklich. Nach 10 Minuten: „So, meine Damen und Herren, es ist wieder Zeit zum Abbauen da.“ Oh, du hast 10 Minuten, du hast vielleicht zwei Bälle geworfen, bist einmal rausgesessen, weil du getroffen worden bist. Was für super, also wirklich. Okay, und über die ganz anderen schlimmen Sachen müssen wir gar nicht drüber reden. Reckturnen. Was für Reckturnen, Bro? Ich kann nicht mal. Oder Tanzen. Minka, was für Tanzen? Können wir nicht irgendwie Fußball oder Unihockey oder Basketball machen? Gut, fair. Alle Frauen haben sich immer darüber aufgeregt, dass wir Fußball gespielt.